That's quite a good audience here. Yeah, it's resonates in the room. Won't you, we can bring it on the floor. Never dance. Es gibt ja nicht viele Bands, die bei Jimmy Kimmel und Stephen Colbert sind. Mehr und mehr im Nachhinein hat man so realisiert. Wie krass das war. I'm dreaming of a dream that is never gonna end. Oh, you gotta see. Katy Perry, I Kissed a Girl. David Bowie, Heroes. Here Comes the Sun, the Beatles. I don't know the verse. How does the verse go? I kissed a boy just to try it. Oh, my boyfriend, oh, my name. Immer ein Anfang, immer ein Pochen bis zum Hals. Hallo da draußen. Schön, dass ihr zuschaut. Die besten Tage vor mir, das Beste, was wir haben. Ich freue mich so, wieder hier zu sein. Es ist ja was anderes irgendwie als letztes Mal im Admiralspalast, aber es ist mindestens genauso schön. Wenn ich das sie bleibt. Wir haben ein ganz tolles Trio seit diesem Jahr. Das Leichteste der Welt. Hast du mich in dein Zauber gestellt und mein Herz schlägt. Ich bin gerne im Studio, ich schreibe gerne Songs, aber nichts ist so schön wie sie zu teilen. Dann will ich, dass sie bleibt. Ein Herz ist ein Tour, es bleibt nie. Bis 2018 habe ich gelesen, hast du alles geschrieben? Ja, und dann, ja. Und dann musstest du auf einmal abgeben. Was ja, war dann, das für ein Gefühl? Dann habe ich geteilt. Mein Herz ist ein Tour. Fällt mir übrigens richtig gut, dass wir hier auch so viel quatschen können. Sehr gut. Ich wollte dich eigentlich zum Tanzen bringen, doch der Augenblick ist gerade viel zu schön und jetzt also ich wollte halt immer Songs schreiben und ich wollte auf der Bühne stehen, aber ich wollte nie Sängerin sein. Aus Träumen wurden Dinge, die wir einfach machten, obwohl alle sagten, dass wir es niemals schaffen. Das ist meine TV Noir CD, wow, die ich von zu Hause mitgebracht habe. Das ist ja toll. Vom Knall wieder wach geworden. Wollte auch immer mal dabei sein. Und hat ja kurz später auch geklappt. Hat kurze Zeit später auch geklappt. Auf drei, auf zwei, auf uns. Auf drei, auf zwei, auf uns. Wir sind drei Cousins und Leon. Oder wir sind Leon und drei Cousins. Tanz für mich, tanz für mich, tanz für mich, dreh dich im Kreis. Vielen Dank, dass ihr zugeschaltet habt von jeglichen Ecken. Dann bin ich wieder alleine. Und dann hatten wir irgendwie relativ schnell einen Plattenvertrag und ist alles so Schlag auf Schlag. Da haben wir uns nie Gedanken gemacht, ob es eigentlich Sinn macht, was wir eigentlich gerade hier tun. Ich will dich wiedersehen. Müssen natürlich die Provinzis immer einen Song spielen oder auch zwei. Ah, ja. Also die sind alle mega stolz auf euch. Auch die Oma. Dann habt ihr 20 Sekunden Zeit, einen Song zu finden, wo ihr sagt, das kriegen wir schon irgendwie hin. Leon singt ja bei uns eigentlich selten, aber bei diesem Song ist er nicht zu halten. Wer kann diese Platte machen, so wie ich sie mir vorstelle? Wer versteht den Sound? Und dann habe ich eben Roberto angerufen. Roberto kenne ich ja schon ewig. Yeah, yeah, auch teilweise yeah, morgens yeah. Um 6:30 wurden schon die ersten Arrangement-Ideen besprochen. Don't let me down. Just lay me down. Wir wollten uns und ja, unseren Geist darin verwirklichen und das war also die Triebfeder. Da ich betone, dass das mehr echtes Publikum ist, als wir im vergangenen kompletten Jahr hatten, seitdem es uns wieder gibt. Liebe kommt schwer über Lippen. Wir haben ja 5 Jahre lang kein Wort mehr aneinander geredet. Also das war eigentlich auch eine ziemlich bescheuerte Aktion. Zwischendrin war es aber auch herrlich ruhig. Trotzdem bleibt es immer gleich. Schlag auf und stell mir vor. Ihr wart davor auch schon bei den, die sich auskennen, bekannt. Und danach wart ihr sogar bei denen, die keine Ahnung haben. Das hat keiner von uns geahnt. Also überhaupt nicht. Also wir hatten ein gutes Gefühl bei dem Song. So still, das
aller Ohren schwiegen. Wir kennen ja die schöne Tradition von Coversongs bei TV Noir. And all my friends are tired of hearing how much I miss you. But you said forever, now I drive alone past your streets. 2, 3, 4. Das sind so Handpuppen, die wohnen in einem Runddorf und einer wohnt in einem Baumhaus und einer ist ein Drache und einer ist irgendwie so eine Art Showmoderator. So ein bisschen wie TV Noir. So ähnlich. Ich bin hier, um zu glühen. Dann konnten sie Galactica rufen und es war so eine lila, eine Weltraumfee, die kam dann so angeschwebt. Wir rufen dich, Galactica. Es gibt so viele verschiedene Themen, die so brennend aktuell und wichtig sind, dass man gar nicht aufhören kann, da politisch aktiv zu sein. Zeit für die Leugner und Fatalisten. Gewisse Popularität oder Reichweite dann einfach einsetzen für politische Ziele. Man muss es gar nicht im Inhalt der Lieder vorkommen lassen, finde ich. Für die, die Protest und da aussichtslos verbucht. Das habe ich geschrieben zu einem Kinderkinofilm. Irgendwo anders. Ich weiß, ich habe schon ein anderes Sommerlied, aber man kann nie genug Sommerlieder haben. Wir müssen ja für alle 4 Jahreszeiten reichen. Sonne, Schein, Schein, Schein und mach für immer Sommer und für immer Ferien. Am besten geht es mir hier bei dir. Am besten geht es mir hier. Oh Mann, das tut richtig gut. Das ist richtig live gefühlt. Du bist schön und es macht Spaß, dich anzusehen. Stefan, du groovst so geil. Spielst du auch Schlagzeug oder? Ja, ich habe eigentlich alles so ein bisschen gespielt, was man so im Band-Ensemble gebrauchen kann. Wenn die Tropfen fallen, ist dann auch wieder alles klar, ist hier noch so geil. Bei euch ist ja der Name Programm. Ihr seid eine kleine Familie zusammen, 2 Brüder. Ich baue mein Turm. Das war halt irgendwie ein Stift und irgendwie dachte ich so, oh krass, der ist so cool. Der große Bruder und der lebt seinen Traum, der macht Musik. Jetzt habe ich es selber kennengelernt und es ist so ein Traum. Im Fernsehen, die würden es gern sehen, wenn wir zu den Sternen gehen. Die wollen nicht ins Fernsehen, die wollen heil und betrunken und geil. In Hektoliter Champagner, in Action und Fun, ja. Die Leute im Fernsehen würden es gern sehen, wenn wir zu den Sternen gehen. Die wollen nicht ins Fernsehen, die wollen heil und nicht betrunken und geil. Hektoliter Champagner, in Action und Fun, ja. Die Leute im Fernsehen. So, herzlich willkommen. Wir haben heute eine ganz tolle Künstlerin da. Und für mich ist es spannend, weil einerseits habe ich sie gerade zum ersten Mal gesehen. Andererseits bin ich total vertraut, weil wir unseren Podcast neu belebt haben und ein total nettes Interview neulich schon hatten, das wir demnächst veröffentlichen werden. Wir müssen ihn wieder so ein bisschen einrichten, ein bisschen mühsam. Aber da werdet ihr noch mehr erfahren. Aber darauf bin ich jetzt schon vertraut mit dieser tollen Frau und freue mich wie ein Each auf dieses heutige Konzert. Bitte grüßt mit mir Leslie Cleo. Woo!
ein Each, ist die Frage. Ja, das freue ich mich auch. Das ist so ein Kinderspruch. Meine Mutter hat das immer gesagt. Ich freue mich wie ein Each. Ich weiß es nicht. Ich werde es rauskriegen. Was okay, ist eigentlich ein Each? Sag's mir nochmal Bescheid. Irgendein sehr freudiges Tier vielleicht. Okay. I'm a fresh new me. Aren't you glad to see me moving on? Let's try. Brave new woman, look at me. Aren't you glad to see me pulling it off? I'm a brave new woman. Das war das Intro. Jetzt kommt ein Song. Stop and stare, see what I mean. I can't get enough from this fire within. Diamonds and pearls don't mean a thing. If I can't have you, I don't wanna win. A king with a castle stacking his heart. No love to call on, won't get very far. You got my devotion, got my desire. Take me high, baby, high, baby, high, baby. Can't get enough of you, baby, I swear. Just gotta love you, gotta take you there. From rich to riches, riches, love affair. Baby, your love makes me a millionaire. And I don't need my money, I don't need my money. Money doesn't make me care. Oh yeah, but your love, but your love, but your love, your love makes me a mil, love makes me a millionaire. Alright! I could be wrong, oh, but I doubt it. Your love is too pure to go ever without it. If I go too hard, you soften me up. Pour me your potion from your heavenly cup. Make everything facile and nothing is hard. Wanted an answer, got a fresh start. You got my devotion, got my desire. Take me high, baby, high, baby, high, baby. Can't get enough of you, baby, I swear. Just gotta love you, gotta take you there. From rich to riches, riches, love affair. Baby, your love makes me a millionaire. And I don't need my money, I don't need my money. Money doesn't make me care. But your love, but your love, but your love, but your love, your love makes me a mil, love makes me a millionaire. I swear, I just gotta love you, gotta take you there. From rich to riches, riches, love affair. Baby, your love makes me a millionaire. And I don't need my money, I don't need my money. Money doesn't make me care for your love. But your love, but your love, but your love. Your love makes me a mil, love makes me a millionaire. Sehr schön. Das Intro, was man gehört hat, war ja so ein bisschen das Titelintro zu deiner neuen Platte, die gerade rausgekommen ist. Das ist richtig. Ja, und der Song jetzt Millionär ist da auch drauf, oder? Der ist auch da drauf. Basically alle Songs, die wir heute spielen, bis auf einen, sind vom neuen toll. Album. Mhm. Und Brave New Woman ist ja, wenn ich das richtig verstanden habe, auch so ein bisschen dann zum Motto der Platte geworden, wo du so stark wie noch nie in allem involviert warst. Ja. Am Anfang gar nicht so richtig bewusst. Du hast ja eigentlich Partner dafür gesucht und dann hast du nach einer Zeit gemacht, eigentlich kann ich das. Mhm. Das finde ich total schön, dass der eben auch im Podcast erklärt, wie sich das so alles ergeben hat. Sehr schön, dass wir da heute davon hören werden. Die beiden Musiker, die wir hier dabei haben, Leo und Willi, sind die auch auf der Platte dann zu hören? Leider nein. Warum eigentlich nicht? Nee, aber umso schöner ist es, mit denen live zu spielen. Wenn wir auf Tour gehen, spielen wir das Album zusammen. Es fühlt sich auch sehr organisch an. Ihr habt schon ein bisschen Erfahrung zusammen. Wir kennen uns oder? Schon. Wir kennen uns schon gut. Ja, ja. Doch. Klasse. Schön, dass ihr beiden auch da seid. Danke auch. Wunderbar. Wir machen weiter? Wir machen weiter, ja. Wir werden ja dann nachher noch ein bisschen dann sprechen, auch über die Platte. Finde ich sehr spannend, wie das alles entsteht. Freue ich mich. Übrigens hier, ne, wenn ich Lippenstift auf im Gesicht verschmiert habe, sagt mir bitte Bescheid, ja? Ich habe jetzt hier, so, passiert mir manchmal. Alles noch so ordentlich. Aber wenn ich jetzt so mache. Anyway, wir machen weiter mit meiner aktuellen Single Good Trouble und hier kommt sie ja jetzt schon.
baby, I'm bored. You got me locked down. I'm stuck in this house for way too long. I gotta get out. Gotta get out. Lately, I wanna drink in the morning. I'm sick of your lies, the waste of time. I'm so sick of it all. So sick of it all. I wanna get you. Don't give me that look. I wanna be spending my cash like I should. That's right. I wanna get down. Take a look at me now. That's how I'm feeling when you're not around. I'll get into some good trouble, trouble, some good trouble, trouble. I get me good trouble, trouble, some good trouble, trouble. I get me. Guess I don't wanna know. Don't wanna know. Cause sooner or later I'd be looking for drama. And I'm not your mom. Ain't got the patience. And I ain't got the time. I ain't got the time. That's right. I wanna get you. Don't give me that look. I wanna be spending my cash like I should. I wanna get down. Take a look at me now. That's how I'm feeling when you're not around. I'll get into some good trouble, trouble, some good trouble, trouble. I get me good trouble, trouble, some good trouble, trouble. I get me. Vielen Dank, vielen Dank. Ich mag dieses Ende so gerne, darf ich direkt sagen, dieses Good Trouble. Das ich, als ich im Studio war, noch ganz am Ende gesagt, das muss so aufhören. Good Trouble. Good dann habe ich mit meinem Handy noch beim Spaziergang Gassi gehen, habe ich noch kurz ein Good Trouble. Mit deinem wundersüßen Hund, den wir heute auch schon begrüßen durften. So, das nur zum Ende, kleines Detail für die Zuhörer. Man sieht auch, dass du dich total wohlfühlst, oder empfinde ich so, dass du dich total wohlfühlst in dieser amerikanischen Songkultur. Also es gibt, finde ich, wenig Deutsche, die das so können, diesen internationalen oder gerade auch amerikanischen Flavor so reinzubringen. Das war auch für dich sehr wichtig, gell? So diese auch so Gospel-Kultur und so, es hat dich immer fasziniert? Also wichtig ist mir wenig. Ist eigentlich meistens alles irgendwie Instinkt tatsächlich. Haben wir auch schon drüber gesprochen. Also ich meine, das war jetzt nie eine bewusste Entscheidung, ich mache jetzt amerikanische Musik oder so, sondern ich bin so geprägt worden. Also zu Hause lief Motown, Aretha Franklin, meine erste große Liebe sozusagen nach Heintje war dann Sam Cooke direkt. Schöne Kombination. Aber so Gospelmusik, Mahalia Jackson, Aretha Franklin, das ist so das, was ich als Kind gehört habe. Ja, das ist einfach das, womit ich groß geworden bin. Geprägt. Nee, na, habe ich Schnipsen zugelernt, das waren so die Sachen. Deswegen, ich habe so, also es ist keine bewusste Entscheidung, sondern das hat mich da immer hingezogen und das habe ich gehört und das habe ich dann dementsprechend in den letzten Jahren auch gemacht. Und du bist aber auch noch manchmal dort, gerade auch so zum Schreiben, zum Inspiration holen. Absolut, ich bin viel in Amerika, also als es noch das letzte Mal 2019, direkt kurz vor Corona noch. Für das Album war ich jetzt auch, war ich in Los Angeles und in Nashville. Nashville liebe ich ja. Ist auch die Songwriter-Metropole so total, ein bisschen, oder? Total, Wahnsinn. Das ist wie so ein, das war auch einer meiner Schlüsselmomente, als ich das erste Mal in Nashville war, so wie... Wir machen alle dasselbe. Und es ist so, ne, keiner fragt, was ist das für ein Beruf, was machst du? Machst du auch was Richtiges? Sondern es ist so, wie du bist Bäcker. Da staunt man, wenn jemand nicht. Ja. Und das ist fast für einen Songwriter faszinierend, wie nach Hause kommen. Ja. Also ich liebe die Stadt. Ach, cool, ich war noch nie. Ja, schön. Ja, hinter. Wir verabschieden uns jetzt von den Leuten, die einfach mal vorbeigeschaut haben auf Facebook oder YouTube. Wenn ihr aber dabei bleiben wollt und gerne auch im Chat dann selber Fragen einreicht, genau, alle bitte auch Fragen stellen, die ich dann gerne weiterleite an Cleo, an Leslie.
Wenn ihr dabei bleiben wollt, dann macht doch einfach, zahlt doch einfach mal ein Probeabo. Damit unterstützt ihr uns noch gar nicht, aber wir haben die Chance, dass, wenn es euch gut gefällt, ihr dabei bleibt und dann ihr uns diese tollen Abende wie heute ermöglicht. Vielen Dank an die, die es schon tun, und herzlich willkommen bei denen, die dazukommen jetzt, und vielen Dank fürs Zugucken und bis bald für die, die sich jetzt ausschalten dadurch. Tschüssi! Alright, was kommt? Es kommt Feel It in My Bones, auch ein Lied von meinem neuen Album, und das spielen wir euch jetzt direkt.